Als Parkrichter bin ich bekannt. Mich kennt man fast im ganzen Land. In Norden, Süden, Osten, Westen. Und heute geb ich mal was zum Wäsche. Von mir wird bei Tag und Nacht vor Ort die Gardeschau gebracht. Ich patrouilliere exakt meine Tour. Noch mir bestellt man schon die Uhr. Seit 3 Jahren gehe ich jetzt die Strecke und bin bekannt als Gangster-Schreck. Denn ich kann kommen, wann ich will. Und wo ich bin, ist meistens still. Ich gebe auch nichts auf dummes Geschwätz. Als Wächter, da bin ich das Gesetz. Zumindest war kein anderer Dimmer, so sagt der Oberbürgermeister Schlimmer. Ich wär, so lobt er mich dann als der größte Nachtwächter von der Balz. Frag ich dann wohl von meiner Geld, dreht er sich rum, lauft weg und schellt. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Pinke, Pinke? Wer hat so viel Geld? Wer schafft, macht Fehler, sagt mein Junge. Und ich bin zum Schaffen da. Im letzten Sommer, da war ich sauer. Ich lieg im Blumenbeet auf meiner Lauer und hab da observieren müssen. 12 Mann haben Blumen rausgerissen. Ich ruf die los mit Kriegsgeschrei. Die Kinder nur aus Herzen sein. Ajo, mit dem Asch und lautem Krache hab ich denen der Frack geschlagen. Schon in meiner Mittagspause waren die alle im Gange aus. Doch dann ihr Leid, mir ging die Klammer. Da kam dann der dickste Hammer. Ich hab gemeint, es wäre vorbei. Da musste ich auf die Polizei. Der Schmauder von der Gardeschau, der macht dort ein Mordsradau. Im Krankenhaus, so kreischt er gleich, liegt jetzt die Halbstadtgärtnerei. Mir wird's ganz schwindlig und im Ohr hör ich schon leise der Elschor. Wer soll das bezahlen? Wer hat so viel Pinke, Pinke? Wer hat so viel Geld? Entweder sie in der All oder nicht. Weil ich bin schlecht bei Stimmen, ich kann es nur ausstimmen. Seit Monaten, mir macht's ja nichts aus, muss ich des Nachts um 4 raus. Da wird dann, und das sind keine Hose, das Bauamt gerade wohl aufgeschlossen. Ich hol dann Schilder, Klee und Obst und stell sie im Landtag an jeden Schoß. Doch mein größter Spaß, ihr Leid, war der, gerade in der letzten Zeit. Ich hab mich geblocht die ganze Nacht, aber am Morgen war's vollbracht. Aus dem neuen Kreis und den Quälchen draus, da fiel so schnell jetzt keiner mehr raus. Umgehungsspur wird zugebaut, ein paar Schilder habe ich noch geklaut. Die alte Straße ist abgerissen, ein neues Lärmschutzhorn dorthin gebaut. Ja, was denn denn von mir? Die Gräschner sind ganz erbaut und alle klagen jetzt ganz laut. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Winke, Winke, wer hat so viel Geld? Jetzt brauche ich euch, muss so was sein, im Goethe-Park die Papplerei. Der Sonntagsdienst ist für mich Pflicht, besonders wenn der Schlimmer spricht. Ein Käse, mit der du manchmal quatsche. Mich geht's so nichts an, ich soll bloß klatschen. Und fragt er mich, hey, war ich gut? Dann sag ich, nur Mut, Christina. Nur Mut.
Geduld, mein Lieber, verliere die Ruhe. Ich brauche hier nach dir noch länger zu. Damit die Leiden wiederkommen, schenke ich mich schon mal aus. Dann komme nach, das habe ich halt sofort und gern eine Menge Leid. Das war zu viel, ach, was ich war, denn die greift mich ganz plötzlich ab. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Winke, Winke? Wer hat so viel Geld? Wann dann da die Schau im Landtag ist, ruft der Müller Franz: Wir brauchen dich! Da ist eine Gruppe mit 11 Personen. Oh, helft, wo sollen die bloß wohnen? Ich hab die Lösung sofort parat. Nein, du musst eine Stadtrundfahrt. Ich erklär dann jeden Meter bis nachts um 3. Dann schläft auch jeder. Um 8 Uhr an der Kläranlage. Da werden sie dann alle wieder wach. Mein lieber Mann, du das darf stinken. Da dürfen die noch Kaffee trinken. In Gottraum stehe wird's im Bus still, weil jeder in die Winger will. Da greift mal einer: Ich hab's satt. Ich will jetzt endlich in die Stadt. Ich sag: Na, no, alles klar. Wir buchen uns den Bahnhof an. Da geht's dann noch zum Boulevard. Der Frieger halt der Strauß nur war. Und hin und noch, dann essen wir gut. Und ich in den Regen bis gut. So schaffe ich für die Stadt mich krank. Krieg ich hinterher noch nicht mal Dank. Sogar ein Arsch ist, krieg ich noch. Die Rechnung, die wäre viel zu hoch. Der Müller Franz schreit laut, ich wär als städtischer Führer defizitär. Dann ist er laut vom Stuhl gefallen. Und ich höre ihn bloß noch leise lallen. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Pinke, Pinke? Wer hat so viel Geld? Von aller Seite, ich hab's schwer. Häs bloß der Parkwächter, muss her. Ich muss mich wirklich wohl beschweren. Zum Schluss muss ich die Straße noch kehren. Ich soll mit alle Bücher lachen, draus die Gardeschau bewachen. Und für das Affenhaus im Zoo wäre nicht genügend Affe da. Zur Darstellung der Lebensräume schwing ich mich durch die Eschterbäume. Muss dem Ordnungsamt, das ist nicht zum Lachen, über alle Stadtbäume Meldung machen. Die Bäume, soweit ich sehe, sind gesund. Das weiß im Landtag jeder Hund. Und dann zum Schluss, ihr seht's genau, helfe ich noch aus beim LCV. Ganz ohne Gage, ist doch klar. Denn es ist wie jedes Jahr, das Geld so knapp, die Festhalteier. Jedes Jahr die gleiche Leier. Die Freitagssitzung nicht ganz voll, trotzdem in die Festhalt soll. Dem Kassewart, dem glüht das Hirn, er zeigt mit dem Finger an sein Stirn. Er fühlt sich schon ganz doll geblocht, drum wird jetzt noch mal laut gefrucht. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Pinke, Pinke? Wer hat so viel Geld? Geh raus!